Bin ich nicht etwa alleine im dunklen Weltall? Nein, ich bin direkt vor dir. Wo genau? Du bist doch eigentlich ein Hans Guck in die Luft. Schau mal nach oben. Oh, es wird hell. Bist du hier, der rote, leuchtende Stern? Ja, und es gibt noch einige andere. Dreh dich mal um. Mach ich gern, aber erst einmal muss ich mich ausruhen. Dann nimm doch Platz. Dein Skateboard kannst du an der rechten Spitze festmachen. Und dann kannst du Platz nehmen. Oh, ich sitze ganz bequem. Jetzt kann ich wieder Hans Guck in die Luft sein, mich umsehen. Was für ein Anblick, was für ein Ausblick. Ich sehe riesige Sterne in kräftigen Farben, in Blau und Gelb und Orange und Grün und Weiß. Könntest du mich auch auf einem Sternschnuppenstrahl zu den anderen Sternen bringen? Ich würde so gern den blauen Stern besuchen. Ich versuch's mal. Was für eine Reise! Ich fühle mich wie ein Astronaut. Ich muss aber keine Experimente machen. Ich kann einfach auf dem Stern meiner Wünsche sitzen und mir das Weltall mit all seinen bunten Wundern ausmalen, wie ich es als Kind getan habe. Kleinere Sterne kreieren, vielleicht auch gestreifte oder sogar getupfte. Ich kann ihnen Namen geben von geliebten Märchen oder Romanfiguren wie Däumelinchen oder des Kaisers Nachtigall. Wie wäre es mit der kleinen Meerjungfrau oder auch Dornröschen? In der Milchstraße sitzen dann die sieben Zwerge und klatschen den Frosch an die Wand. Nee, den Mond oder verscheuchen die Fliegen vom tapferen Schneiderlein. Der gestiefelte Kater könnte mit Pippi Langstrumpfs Affen auf der Himmelsleiter spazieren und den Mann im Mond besuchen. Und Aschenputtel tanzt mit dem Prinzen direkt in den Himmel hinein. Stopp, stopp, das reicht. Pinocchio oder Zwergnase brauchen wir nicht auch noch. Nein, ernsthaft. Was wir gerade jetzt brauchen, sind Polarsterne mit wichtigen Namen wie Verständnis, Zuspruch, Hilfsbereitschaft, Rücksicht oder auch einfach zuhören. Ich könnte mir auch vorstellen, dass Cassiopeia, die eitle Königin mit ihren hellen Sternen, jetzt als zerstörerische Böse im Überallwagen mit Corona-Covid-19 sitzt, bis dann das Sternbild Herkules mit dem kleinen Spritzer Impfstoff kommt. Wucht trifft Wucht. Hälfte des Lebens. Die Sonne kommt näher. Mit gelben Birnen hänget und voll mit wilden Rosen das Land in den See.
ihr holden Schwäne, und trunken von Küssen tunkt ihr das Haupt ins heilig nüchterne Wasser. Wild, Black Swan, Wasser, Black Swan, Wind. Weh mir, wo nehme ich, wenn es Winter ist, die Blumen, und wo den Sonnenschein und Schatten der Erde. Die Mauern stehen sprachlos und kalt, im Winde klirren die Fahnen. Und wenn die Sonne nicht wiederkäme? Was verpufft im Leben? Findest du Neues im Alten? Lässt du dich von deinen Augen immer wieder überraschen? Kann Zerstörung Neues schaffen? Kannst du dich von der Energie mitreißen lassen? Thank you.
Leuchten. Im Dunkeln. Du bist da. Du bist mein Engel. Großvater. Laterne. Blau, weiß. Sie stehen da. Mache nichts, nur leuchten. Lichtgeist. Tanzen. Wie Seifenblasen. Alles bewegt sich. Von klein zu groß. Lichterballett. Traurigkeit ist einsam. Drehen im Kreis. Sterne zeigen den Weg. Hoffnung.